이숙현 권사님은 지금 자알란트 메르찍이라고 하는 도시에서 장례식을 마치고 이제 오늘 돌아올 예정입니다. Die Diakon Lee ist gerade in Saarland, hat die Beerdigung abgeschlossen und kommt heute wieder zurück. 시아버님이셨고 한나에게는 할아버지 되시는 분이 소천하셨는데 그 가정에도 복음의 빛이 비치는 축복된 시간 되도록 함께 기도해 주시기 바랍니다. Ihr Stiefvater und Hannas Großvater ist gestorben und ich segne den Familie, dass sie auch die Segen des Wortes kriegen können. 그리고 이상래 장로님도 아버님께서 좀 몸이 안 좋으셔서 지난 수요일에 한국에 들어가셨습니다. Und der älteste Lee ist auch nach Korea zurückgeflogen, weil sein Vater sich unwohl fühlt. 가문 복음화를 놓고 언약 잡고 가신 그 걸음 속에 하나님의 나라 임하도록 함께 기도해 주시기 바랍니다. Bitte bete dafür, dass auch in den Familien die Reich des Gottes erscheinen kann. 우리 옆 사람을 축복하기를 원합니다. Wir würden gerne unseren Nachbarn segnen. 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes. 여러분들은 가는 곳마다 하나님의 은혜와 축복을 전하는 전도자의 삶을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr den Leben des Missionars genießen könnt, egal wohin ihr geht. 우리는 계속해서 사도행전을 확인하고 있습니다. Wir schauen immer noch die Apostelgeschichte. 부활하신 주님을 만난 사람들이 성령이 임한 후에 예수님이 해주신 말씀 그대로 성취되어지고 있음을 우리는 성경을 통해서 확인하고 있습니다. Wir können in der Bibel sehen, dass die Worte von Jesus weiter in Erfüllung geht, auch wenn er wieder auferstanden ist. 그래서 우리의 형편과 상황에 매이지 않으면 됩니다. Und deshalb sollten wir auch nicht von unseren Situationen abhängig sein. 하나님이 이끄시는 그 흐름 속으로 들어가면 되죠. Wir sollten einfach in die Worte des Gottes hineinkommen. 지금도 하나님께서는 살아서 역사하고 계십니다. Gott ist auch jetzt lebendig und ist auch mit uns. 지금도 하나님 나라의 일을 이루고 계시는 줄 믿습니다. Er erfüllt immer noch seine Arbeit für die Reich Gottes. 분명히 하나님께서는 우리에게 말씀을 주시고 그 주신 말씀을 성취해 가고 계시죠. Gott hat uns die Worte gegeben und erfüllt seine Worte. 그리고 여러분의 기도를 들으시고 응답하고 계십니다. Und er hört auf euer Gebet und erfüllt sie. 하나님께서는 지금도 흑암에 묶여있는 영혼들에게 구원의 은혜를 베풀고 계십니다. Gott gibt immer noch die Segen des Erlösung an die Sünden festgebundene Seelen. 그렇다면 우리가 받을 응답은 어떤 것이겠습니까? Welche Antwort sollen wir dann kriegen? 하나님이 이루어 가시는 그 흐름 속에 있는 것이 우리의 참된 응답입니다. Unsere wahre Antwort steckt in dem Fluss des Gottes Worte. 그렇지 않으면 세상의 것을 얻기 위해서 교회에 나오는 경우가 많아요. Weil ansonsten kommen wir zur Kirche nur um den weltlichen Sachen zu genießen. 그건 교회를 안 나와도 가지고 있는 사람들이 많습니다. Es gibt auch viele Menschen, die das besitzen, auch wenn sie nicht zur Kirche kommen. 우리는 그걸 얻기 위해서 온 게 아니라 하나님을 만나고 하나님 주시는 참된 응답을 누리기 위해 이 자리에 모인 것입니다. Wir haben uns in diesen Ort gesammelt, um die Dinge zu kriegen, das nur Gott uns geben kann. 왜냐하면 하나님께서 우리에게 참된 길을 말씀하고 계시기 때문에 그렇습니다. Weil nur Gott uns die wahre Weg zeigt. 많은 사람들은 내 입장에서 좋고 싫고 맞고 틀리고 모든 게 나의 중심으로 돼 있어요. Viele Menschen sehen das Welt aus meiner Sicht mit meiner Gerechtigkeit und mein richtig und falsch. 우리는 내 입장에서 좋고 싫고가 아니라 하나님의 계획이 무엇인가를 찾을 수 있어야 됩니다. Wir sollten nicht von unserer Sicht das gut und schlecht finden, sondern in den Gottes Plan das wahre Wort finden. 심지어 그것이 나와 안 맞더라도 거기에 하나님의 계획을 찾으면 그 안에 놀라운 하나님의 비밀을 누리게 되는 것이죠. Auch wenn es mir nicht passt, wenn ich da drin den Gottes Plan finde, wird es mir den großen Wunder zeigen. 그래서 하나님이 준비하신 참된 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr das wahre Segen genießen könnt. 오늘 성경 본문의 내용은 사도 바울이 에베소에 복음을 전하고 많은 변화가 일어났습니다. In den heutigen Bibeltext predigt der Apostel Paulus in Ephesus und viele Sachen passieren. 마술하던 사람들이
복음을 듣고 회개하고 하나님 앞에 돌아왔죠. Menschen, die zuvor Zauberei trieben, kehren zum Gott um. 그러면서 흑암 문화에 묶여 있었던 사람들이 하나님 앞에 치유되고 회복되고 있었습니다. Und die Menschen, die von den dunklen Mächten gefesselt waren, wurden geheilt. 그때에 일어난 사건입니다. Und das ist in diesem Moment passiert. 우리가 볼 때는 하나님께서 역사하시는 응답의 현장이었습니다. Und für uns war das jetzt ein Feld gewesen, dass Gottes Segen erscheint hat. 그런데 그 우상을 기대어서 생업을 하는 사람들이 있었어요. Aber es gibt diejenigen, die deren Lebensunterhalt von den Götzendiensten abhängig waren. 그 대표적인 사람이 데메드리오입니다. Und einer davon war der Demetrius. 은세공업자였어요. Er war ein Silberschmied. 은으로 아데미 우상을 만들고 작은 신전 같은 걸 만들어서 판매했던 사람입니다. Er hat silberne Artemis-Tempelchen und Götzen gebastelt und verkauft gehabt. 제가 독일 산텐 거기에 로마 유적이 남아 있죠. In Deutschland, in Sandten, gibt es noch die römische Gebäude. 로마 옛날 그 집들도 남아 있더라고요. Es gab auch die alten römischen Häuser. 거기 들어가 보니까 이런 자그마한 우상들을 갖다 놨더라고요. Und dort drin gab es so kleine Götzenfiguren. 그래서 이걸 팔아서 생활을 하고 풍족하게 살았던 것 같아요. Und das haben sie verkauft und deren Lebensunterhalt waren davon abhängig. 근데 이제 복음이 증거되니까 그 우상이 필요가 없잖아요. Aber weil sie die Worte festgehalten haben, brauchen sie diesen Götzen nicht mehr. 그러니까 데메드리오가 자기에게 위협이 오니까 사람들을 불러가지고 소동을 일으킨 겁니다. Weil Demetrius dadurch Probleme hatten mit deren Lebensunterhalt, hat er Menschen gesammelt und Probleme gemacht. 분명히 하나님께서는 우상을 숭배하지 말라고 했습니다. Gott hat eindeutig gesagt, man soll die Götzen nicht dienen. 특별히 나 외에는 다른 신을 내게 두지 말라고 하셨죠. Gott gebot, du solltest keine anderen Götter neben mir haben. 그리고 너를 위해 새긴 우상을 만들지 말고 하늘에 있는 것이나 아래로 땅에 있는 것이나 땅 아래 물속에 있는 것에 어떤 형상도 만들지 말고 절하지 말며 그것들을 섬기지 말라고 말씀하셨습니다. Ebenso, du solltest dir kein Bildnis machen und sie nicht anbeten oder ihnen dienen. 그것은 죄이고 그렇게 될 경우에 그로 인해 오는 저주와 재앙이 아버지로부터 아들에게 3, 4대까지 이른다고 말씀하고 계십니다. Das ist Sünde und die Folgen reichen bis in die 3. und 4. Generation. 처음에는 제가 이 말씀을 들을 때 하나님이 좀 너무하신다라는 생각을 했었어요. Als ich am Anfang diese Wort gehört habe, dachte ich, das ist viel zu viel von Gott. 아니 자기 안 섬긴다고 이렇게까지 어려움을 주시나라는 생각을 했어요. Ich dachte, nur weil man ihm nicht dient, gibt er so viele Probleme. 그때는 제가 복음보다도 사회 정의로움에 빠져 있을 때예요. Damals war ich nicht mit dem Wort gefüllt, sondern ich war eher mit dem weltlichen Gerechtigkeit gefüllt. 사회 정의로움으로 볼 때는 하나님이 좀 편협하시고 좀 속이 좁은 하나님처럼 느껴졌습니다. Mit dem weltlichen Gerechtigkeit sah sein Verhalten jetzt nicht so besonders richtig aus. 그때만 해도 제가 세상의 사상에 붙잡혀 있었던 거죠. Weil ich war noch mit dem weltlichen Gedanken gebunden. 그러다가 나중에 복음을 깨닫고 성령이 임하시면서 하나님께서 주신 축복을 알게 됐습니다. Später habe ich die Wort festgehalten und die Segen erfahren, was Gott mir vorbereitet hatte. 그러면서 눈에 보이지 않게 인간을 멸망시키는 사단과 악령의 역사를 알게 된 겁니다. Und ich konnte merken, dass es die dunklen Mächte gibt, die unsichtbar sind, aber die uns zur Zerstörung bringen. 하나님께서 자기를 섬기지 않은 것 때문에 우리에게 벌하신 게 아니라 사단에게 묶이면 그 사단이 우리를 저주와 재앙 속으로 이끌고 계신다는 것을 설명해 주고 계시는 거예요. Es wird erklärt, dass nicht Gott uns bestraft, weil wir ihn nicht glauben, sondern wenn wir ihn nicht glauben, wird Satan und die dunklen Mächte uns niederbringen. 그런데 세상에서는 이 사단과 악령의 역사를 말하지 않습니다. Aber auf der Welt wird über die dunklen Mächte und die Satan nicht gesprochen. 그러니까 하나님에 대해서는 아는데 사단과 악령의 역사를 모르니까 자꾸 원망을 하나님께 하는 거예요.
Weil die Gott wissen, aber die dunklen Mächte und Satan nicht wissen, schimpfen sie die ganze Zeit nur an den Gott. 하나님을 대적했던 이 사단은 지금도 이 땅에서 공중의 권세 잡은 그 권력으로 인간을 멸망 가운데로 끌고 가고 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet merken, dass Satan auch heute jetzt den Macht besitzt, um uns in die Desaster zu bringen. 그래서 그들이 우상을 판매해서 돈을 많이 버는 것처럼 보이지만 사실은 저주와 재앙 속으로 가고 있는 거였어요. Es sah so aus, als würden sie die Götzen verkaufen und viele Geld dadurch verdienen, aber sie gingen langsam in die Desaster rein. 그래서 우리는 무조건 돈을 버는 게 아니라 하나님의 나라의 일을 위하여 우리는 경제 활동을 하는 거예요. Deshalb sollten wir nicht einfach so Geld verdienen, sondern wir sollten arbeiten für die Gottes Reich. 이걸 교회에서만 얘기해 줄 수 있잖아요. Und das kann nur in Kirche gesagt werden. 세상에서는 이런 얘기 하지 않습니다. Auf der Welt werden sowas nicht gesprochen. 이런 영적인 얘기를 하면 이상하다고 생각해요. Wenn man solche geistliche Sachen über solche geistliche Sachen redet, denkt man, der ist komisch. 분명히 예수님께서도 이 땅에 오셔서 마귀의 일을 멸하시는 일을 하셨습니다. Jesus ist auf der Welt gekommen und hat die Satans getötet. 그리고 하나님 만나는 길을 열어주셨죠. Und hat den Weg aufgemacht, damit die Menschen an den Gott erlangen kann. 그리고 우리가 짊어져야 할 저주와 재앙을 십자가에서 완전히 해결하신 것입니다. Und Desaster und Flüche, die wir Menschen hatten, hat er ertragen. 그래서 지금도 사단은 믿는 자들을 속이고 하나님의 축복 속으로 들어가지 못하도록 속이는 것입니다. Satan versucht deshalb noch jetzt die Gläubigen zu täuschen und nicht mit dem Gott in Kontakt zu kommen. 사람들의 두려움과 미래에 대한 염려를 우상을 통해서 해소하게 하려고 하죠. Und die Menschen versuchen, die fehlende Glauben durch Götzendienste zu erfüllen. 이건 눈에 보이는 우상도 있지만 눈에 보이지 않는 사상의 우상이 더 무섭습니다. Es gibt natürlich die sichtbare Götzendienste, aber es gibt auch unsichtbare geistliche Götzen. 그래서 하나님 주시는 말씀으로 우리의 생각이 치유되어지고 하나님이 주시는 그 축복 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass die Worte von Gott euren Gedanken wiederherstellt können. 그래서 실제 그리스도를 믿고 하나님을 제대로 내 인생의 주인으로 영접할 때 천대까지 하나님은 축복하신다고 약속하셨어요. Wenn ihr an Gott glaubt und ihn als euren Herr festnimmt, dann wird er euren nächsten Generation Segen begeben. 하나님은 우리를 천대까지 축복하길 원하심을 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr glaubt, dass Gott euch bis zum nächsten 1000 Generationen segnen könnt. 그러면서 우리는 신앙생활을 하면서 실제 이 흑암이 어떻게 우리를 속이고 세상을 장악하고 있는지를 볼 수 있어야 돼요. Dafür sollten wir in der Fähigkeit sein, um zu sehen, wie die dunklen Mächte uns in die Flüche und in die Katastrophe bringen wird. 그래야 내가 왜 이 직업을 가지고 있는지, 내가 왜 이 땅에 사는지 그 이유를 알게 되는 것입니다. Nur so kann ich wissen, warum ich das arbeite und warum ich auf der Welt lebe. 여러분들의 학업, 기능, 산업이 우상 문화를 무너뜨리고 천대까지 복을 주시는 하나님의 복음이 증거되길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass euer Studium, euer System und eure Arbeit dafür dient, um Gottes Reich zu erfüllen. 첫 번째입니다. Nummer 1. 전도 운동이 일어나면 오해되는 상황들이 있다는 것을 참고하셔야 돼요. Wenn Evangelisation geschieht, kann es zu Missverständnissen kommen. 그래서 전도 운동 하다가 낙심하지 마시고 끝까지 하나님의 응답 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr das im Hinterkopf besitzt und nicht in Mitte aufgibt. 23절에 보니까 그때쯤 되어 In Vers 23 steht, es erschob sich aber um diese Zeit. 이제 복음이 증거되니까 에베소에 많은 역사들이 나타날 그때를 이야기하는 것입니다. Es geht um die Zeitpunkt, wo in der Epheser die Worte gekommen sind und viele Unruhen gab. 두란노 서원에서 제자들이 일어나는 그때를 말한 거죠. Als es noch viele Schüler und Lehrlinge gebildet wurden. 그때 24절을 보니까 즉 데메드리오 하는 어떤 은장색이
은으로 아데미의 신상 모형을 만들어 직공들에게 적지 않은 벌이를 하게 하더니 In Vers 24 steht, den einer mit Namen Demetrius, ein Silberschmied, machte silberne Tempel der Artemis und verschaffte den Handwerkern nicht geringen Gewinn. 25절에 그가 그 직공들과 그러한 영업하는 자들을 모아 이르되 여러분도 알거니와 우리의 풍족한 생활이 이 생업에 있었는데 26절에 이 바울이 에베소뿐 아니라 거의 전 아시아를 통하여 수많은 사람을 권유하여 말하되 사람의 손으로 만든 것들은 신이 아니라 하니 이는 그대들도 보고 들은 것이라. In Vers 25 bis 26 steht, diese und die Zuarbeiter dieses Handwerkers versammelte er und sprach, ihr Männer, ihr wisst, dass unser Wohlstand von diesem Gewerbe kommt und ihr seht und hört, dass nicht allein in Ephesus, sondern auch fast in den ganzen Provinz Asia dieser Paulus viel Volk überredet und verführt, wenn er sagt, was mit Händen gemacht ist, das sind keine Götter. 그러면서 27절에 우리의 이 영업이 천하헤어질 위험이 있을 뿐 아니라 큰 여신 아데미의 신전도 무시당하게 되고 온 아시아와 천하가 위하는 그의 위엄도 떨어질까 하노라 하더라. In Vers 27 steht aber, es droht nicht nur unser Gewerbe in Verruf zu geraten, sondern auch der Tempel der großen Göttin Artemis wird für nichts geachtet werden und sie selbst, die verehrt wird in der ganzen Provinz Asia, ja auf dem ganzen Erdkreis wird ihr Hoheit beraubt. 흑암에 덮여 있으면 흑암이 주는 생각에 묶이게 돼요. Wenn man in Dunkelheit gedeckt ist, kriegt man die Gedanken von der Dunkelheit. 범죄하는 사람들도요, 흑암에 묶여 있으니까 범죄하는 것이 자기 생각에는 맞다고 생각하는 거예요. Die Kriminellen sind in Dunkelheit gedeckt und deshalb denken sie, dass deren Verhalten richtig ist. 그리스도의 복음의 빛을 비춰서 자기가 잘못하고 있다는 게 깨달아져야 되는데 빛을 비춰주는 사람이 없는 거예요. Das Licht von Jesus soll erscheinen, um zu denken, dass sie falsch gedacht haben, aber es gibt niemand, die den Licht des Gottes erscheinen kann. 마술하던 사람들에게 그리스도의 생명의 복음이 증거되니까 자기들의 잘못을 회개하고 하나님 앞에 돌아왔잖아요. Weil an den Zauberern das Licht des Gottes erschien, wussten sie, dass sie falsch waren und sind zurück an den Gott gekommen. 세계에서 가장 문신을 많이 했던 브라질의 한 청년이 있었습니다. Es gab einen jungen Mann, der in Brasilien der meiste Tattoo auf dem Körper hatte. 다른 사람이 보기에도 좀 보기가 어려울 만큼 온 몸을 문신으로 덮었던 사람이에요. Der hatte so viele Tattoos, dass dass sogar die anderen ein bisschen Schwierigkeiten hatten, ihn richtig anzuschauen. 그에게 복음이 증거되고 그 안에 하나님의 빛이 비치니까 자기가 하고 있는 게 틀렸다라고 생각한 거예요. Als er das Bündnis festgehalten hat und den Licht des Gottes zu ihm erschien, wusste er, dass er falsch lag. 무언가에 자기가 붙잡혀서 노예처럼 문신을 했었다는 걸 깨닫게 된 거예요. Er wusste, dass er von etwas gefesselt war und an seinen ganzen Körper Tattoos genommen hat. 그러면서 지금은 그걸 지우고 있다고 얘기하더라고요. Und jetzt versucht er davon loszuwerden. 그만큼 우리도 모르게 내가 어떤 상태에 있느냐가 굉장히 중요한 겁니다. Es ist so wichtig, in welchem Zustand wir sind. 그래서 하나님 주시는 성령의 은혜 속에서 성령이 주시는 그 은혜 속에 있으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr in den Segen des Gottes sein könnt. 그러니까 잘못된 생각으로 소동을 일으켜서 가이오와 믿음의 사람들을 연극장에 가둬버리잖아요. Sie haben mit dem falschen Glauben Unruhe gemacht und sie schleppten Gaius und Aristarche in den Theater. 그러면서 에베소 우상 아데미를 찬양합니다. Und sie dienten den Götze Artemis. 근데 이게 얼마나 황당하냐면요. 32절 보겠습니다. Wir werden einmal den Vers 32 schauen. 사람들이 외쳐 어떤 이는 이런 말을 어떤 이는 저런 말을 하니 모인 무리가 분란하여 태반이나 어찌하여 모였는지 알지 못하더라. Dort schrien die einen dies, die anderen das und die Versammlung war in Verwirrung und die meisten wussten nicht, warum sie zusammengekommen waren. 소동이 일어나서 그 믿음의 사람들을 가뒀는데 서로 무슨 말 하는지도 서로 안 통하는 거예요.
Sie haben Unruhe gemacht und schleppten die Glauben ins Theater, aber sie reden alle was anderes. 심지어 왜 우리가 여기에 모였는지 이유도 몰라요. Sie wussten sogar nicht mal, warum die da waren. 흑암에 덮이면 내가 왜 이거 하고 있는지도 모르고 거기에 묶여서 하게 되는 거예요. Wenn man in Dunkelheit gefesselt ist, weiß man nicht mal, was man macht und macht die Sachen. 그래서 여러분들이 예수 그리스도의 복음을 알고 현장에 그리스도의 생명의 빛을 비춘다는 건 굉장한 하나님의 놀라운 비밀이라는 것을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet also erinnern, dass das ein großes Geheimnis von Gott ist, dass ihr auf euren Feldern die Licht des Gottes erscheinen könnt. 예수님이 예루살렘에 낙이 타고 입성할 때만 해도 예수님을 환영했던 많은 사람들이었어요. Es gab viele Menschen, als Jesus 예루살렘에 예수님 입성. nach Jerusalem kam. 근데 순간 그들이 폭동으로 바뀌어서 예수님을 십자가에 못 박히게 만드는 사람들이 돼버린 겁니다. Und später waren die Menschen, die ihn gefeiert haben, die Menschen geworden, die ihn auf den Kreuz gehängt haben. 세상의 여론이라는 게 그런 겁니다. Und das ist die weltliche Atmosphäre. 내게 이익이 아닌데 이익이 될 만한 조그만 거라도 있으면 그걸 따라가는 거예요. Es ist für mich kein Gewinn, aber wenn es so aussieht, als wäre es für mich ein kleines Gewinn, dann versuchen sie das. 그래서 여러분들은 세상 이익 따라서 사는 게 아니라 하나님 나라의 일을 위하여 사시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr nicht für den weltlichen Gewinn arbeitet, sondern für den Reich Gottes. 그래서 우리는 두 번째로 모든 것을 복음의 눈으로 보아야 합니다. Und wir sollten als zweitens alles mit den Augen des Evangeliums zu sehen. 똑같은 상황을 누가 전달해 줬느냐에 따라서 전혀 다른 결과가 나옵니다. Wenn es eine Sache gibt, es hängt davon ab, wer das weiterleitet und es wird komplett andere Sache ergeben. 저는 목회자다 보니까 많은 말들을 듣게 되잖아요. Ich bin ein Pastor und ich höre vieles. 똑같은 현상과 똑같은 상황인데 누가 전달해 주냐에 따라서 전혀 다르게 결과가 나와요. Wenn eine Sache passiert und die mehrere Menschen mir das erzählen, dann höre ich immer was anderes. 마치 이스라엘 백성들이 12명의 정탐꾼이 정탐하러 갔다가 10명은 안 된다고 얘기하잖아요. Die Wachmänner von Israeliten, die 12 Männer, waren zum Aufbewahren hingegangen und als sie zurückkamen, haben 10 Männer was anderes gesagt, ja. 2명만이 그곳은 하나님이 우리에게 주신 땅이라고 고백합니다. Nur 2 Männer sagten, dass der Ort ein Ort ist, das Gott uns vorbereitet hat. 근데 지금 민주주의 사회로 다수결 원칙으로 하면 어떻게 되겠습니까? Aber was würde passieren, wenn wir mit jetzigen weltlichen Sicht die Sache betrachten würden? 하나님 안 불신앙하는 그 사람들의 말 듣고 하나님의 축복과는 전혀 상관없이 가야 되는 거예요. Sie würden auf die Mehrheit hören und auf den Weg gehen, die Gott nicht vorbereitet hat. 그런데 모세는 다수의 의견을 따른 게 아니라 믿음의 사람들의 말을 듣고 인도받았어요. Aber Moses hat nicht auf die Mehrheit gehört, sondern auf die Menschen gehört, die von Gott geführt waren und ist in die richtige Weg gegangen. 우리가 참고할 것은 믿음의 사람은 소수라는 것을 기억해야 돼요. Wir sollten uns erinnern, dass es nur wenige Leute gibt, die gläubig sind. 언제든지 분위기와 상황은 불신앙하는 사람들이 더 영향력 있어 보여요. Die Atmosphäre scheint immer so, als ob die Ungläubigen viel mehr Mächte hätten. 그런데 하나님은 믿음의 한두 사람을 통해서 하나님의 일을 이루신다는 것을 기억하시기 바랍니다. Aber wir sollten erinnern, dass Gott seine Pläne erfüllt durch die wenigen Leute, die gläubig sind. 이때 데메드리오도 마찬가지로 복음을 듣고 회개하고 하나님 앞에 돌아와야 되는데 오히려 그게 자기의 위협이라고 생각한 거예요. Demetrius hätte auch in dieser Situation auf die Worte hören sollen und vor Gott stehen sollen, aber er dachte, es wäre eine Drohung für ihn und hat Unruhe gemacht. 우상을 팔아서 당장 이익이 된다고 생각한 거예요. Er dachte, Götzen zu verkaufen würde ein direkter Gewinn für ihn sein. 영적인 눈으로 봤을 때는 그것이 굉장한 저주와 재앙이라는 걸 못 본 거죠. Er hatte geistliche Augen nicht auf und konnte nicht sehen, dass es in der Zukunft ein Weg für die Desaster und Katastrophe ist. 그러니까 오히려 사도 바울이 자기에게는 위협이 된 인물이라고 생각한 겁니다. Und deshalb dachte er, dass Paulus eine Drohung für ihn ist. 그러니까 이만큼 하나님이 원하시는 방향이 아닌 이익 손해로 바라보니까
전혀 반대로 생각하게 되는 거예요. Weil man nicht durch die Worte Gottes denkt, sondern nur mit seinen eigenen Gedanken durch Gewinn und Verlust dem Welt ansieht, verhält man sich ganz anders. 신앙생활도 나의 이익 손해가 아니라 하나님하고의 관계 속에서 인도받으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass euer Christenleben auch nicht durch Gewinn und Verlust gefolgt werden, sondern durch die Gottes Wortes gefolgt werden. 그렇게 되니까 세 번째로 하나님의 역사는 불신자들도 나중에 인정하게 됩니다. Und 세 번째, 하나님의 역사는 불신자들도 인정하게 됩니다. Und als Nummer 3 ist es, Gottes Wirken wird selbst von Ungläubigen anerkannt. 복음을 통해서 흑암에 빛이 비추니까 본인들의 모습이 드러나는 거예요. Durch das Evangelium leuchtet Licht in die Finsternis, dadurch tritt die Scham des Menschen hervor. 그러면서 많은 회개의 역사도 일어났지요. Und dadurch haben viele Menschen sich bereut. 그런데 불신자들도 그런 하나님의 역사를 보았어요. Aber die Ungläubigen haben auch die Erscheinung des Gottes gesehen. 27절에 보니까 그러한 일들을 통해서 우리의 이 영업이 천하여질 위험이 있을 뿐 아니라 큰 여신 아뎀의 신전도 무시당하게 되고 온 아시아와 천하가 위하는 그의 위엄도 떨어질까 하노라. In Vers 27 steht, aber es droht nicht nur unser Gewerbe in Verlust zu geraten, sondern auch der Tempel der großen Göttin Artemis wird für nichts geachtet werden und sie selbst, die verehrt wird in der ganzen Provinz Asia, ja auf den ganzen Erdkreis wird ihr Hoheit beraubt. 실제 사도 바울이 전한 이 복음의 파워가 어느 정도라는 걸 본인들도 안 거예요. Die wussten auch, wie groß die Mächte der Worte waren, die Paulus weitergegeben haben. 자기들이 그렇게 섬겼던 아데미 여신이 복음 앞에서 아무것도 아니라는 게 드러난 거예요. Es wurde gezeigt, dass die große Göttin Artemis vor die Worte nichts waren. 심지어 자기들이 손으로 만든 걸 자기들이 섬기잖아요. Und die haben das geehrt, das sie selbst gebaut haben. 어떻게 자기가 만든 걸 놓고 자기가 그걸 의지합니까? Wie können sie selbst etwas basteln und selbst sich daran abhängig werden? 그거 자체가 흑암에 묶인 거예요. Das an sich zeigt, dass sie an den Dunkelheit gefesselt waren. 하나님은 우리 손에 만들어지시는 분이 아닙니다. Gott wird nicht von unseren Händen gemacht. 하나님은 우리의 손에 제한되시는 분이 아니에요. Gott wird nicht limitiert von unseren Möglichkeiten. 복음이 증거되면 흑암은 무너지게 돼 있고 하나님의 영광은 회복되게 돼 있습니다. Wenn die Worte kommen, werden die Dunkelheiten brechen und die Segen kommen. 그래서 나중에는 서기장이 와서 이걸 중재합니다. Und später kam der Stadtschreiber und beruhigte die Menge. 여러분들이 복음을 증거하다가 어려움이 왔을 때 속지 마시기 바랍니다. Wenn ihr missioniert und evangelisiert und Probleme bekommt, solltet ihr davon nicht getäuscht werden. 그 어려움을 통해서 하나님이 하시는 절대 계획을 보시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr den absoluten Plan da drin sehen könnt. 결론입니다. Jetzt kommt der Abschluss. 그래서 우리는 속지만 않으면 돼요. Deshalb sollten wir nur nicht getäuscht werden. 하나님은 살아계시고 하나님의 나라의 일은 이루어지고 있습니다. Gott ist lebendig und sein Reich wird in Erfüllung kommen. 하나님은 한 번도 쉬지 않으시고 지금까지 또 앞으로 하나님의 일을 이루어 가실 것입니다. Er wird keine Pause nehmen und weiterhin für seine Pläne arbeiten. 그 하나님이 이루시고자 하는 방향 맞출 때 여러분의 인생과 산업이 하나님 손에 붙잡히게 될 줄 믿습니다. Ich glaube daran, dass wenn ihr in den richtigen Richtung findet, dann, dass euer Leben in seinen Plänen aufgenommen werden kann. 그래서 여러분들의 인생을 통해서 흑암의 저주에 빠져 있는 사람들이 복음의 빛으로 나오도록 하나님의 축복 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr den Licht Gottes erscheinen könnt und die Menschen aus der Finsternis rausbringen könnt. 그래서 예수님이 우리의 구주가 맞습니까? Ist Herr unser Erlöser? 그리스도가 우리의 인생의 빛이 되시는 걸 믿으십니까? Glaubt ihr, dass Christus das Licht unseres Lebens wird? 그리스도 이름만이 하나님 만나는 유일한 길이라는 걸 믿습니까? Glaubt ihr, dass Christus das einzige Name ist, das uns zum Erlösung bringen kann? 그렇다면 우리가 현실에 속지 말아야 돼요. Dann sollten wir von unseren Realität nicht getäuscht werden. 우리가 성경을 계속 확인하고 있지만 현실은 안 되는 현실과 상황들 뿐이었어요.
Wir lesen die Bibel, aber da steht nur die Realität, die unmöglich aussah. 그런데 그리스도 예수의 복음 안에 있는 사람들은 그것이 응답이 되어졌습니다. Aber die Menschen, die in Christus waren, hatten das als eine Chance gesehen. 우리는 할 수 없죠. Wir können das nicht machen. 하나님께서 하신다고 하셨기 때문에 우리는 그 길을 갈 수 있는 겁니다. Weil Gott gesagt hat, es ist möglich, sollten wir den Weg laufen. 독일 복음화는 하나님의 소원입니다. Die Deutschland-Evangelisierung ist Gottes Wille. 유럽에 그리스도 예수의 복음이 증거되는 것은 하나님이 원하시는 거예요. Dass die Worte in Europa evangelisiert wird, ist, was der Gott will. 전 세계 흑암에 묶여 있는 자들에게 그리스도의 빛으로 이 생명의 자유를 주는 것이 하나님이 원하시는 것입니다. Der Gott will, dass wir auf der dunklen Welt die Licht erscheint und die Menschen erretten können. 그래서 현실에 속지 마시고 하나님이 원하시는 곳에 있으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch in den Namen Gottes, dass ihr nicht von der Realität getäuscht werdet, sondern in den richtigen Ort sein könnt. 두 번째는 나 자신에게 속지 말아야 돼요. Nummer 2 ist, täusche dich nicht selbst. 끊임없이 내 안에서는 안 된다라고 나를 속일 겁니다. In mir werden die ganze Zeit versuchen, mich zu täuschen, indem der sagt, du kannst es nicht. 맞습니다. 우리는 안 돼요. Das stimmt, du kannst es nicht. 그래서 그리스도께서 우리와 함께 하신다고 하셨어요. Deshalb hat Christus gesagt, dass er mit uns sein wird. 그래서 우리에게 성령을 보내시겠다고 약속하셨어요. Und hat auch uns versprochen, dass er den Heiligen Geist an uns sendet. 그래서 성령의 충만함을 받으라고 하셨어요. Und hat auch gesagt, dass ihr den Füllung des Heiligen Geistes bekommen sollt. 내가 할 수 없다라는 무능함에 빠지지 마시고 내가 할 수 없기 때문에 성령의 충만함 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr nicht in den Unfähigkeit gerät, weil ihr denkt, ich kann das nicht, sondern ihr solltet in den Segen reinkommen, weil ihr denkt, ich kann das nicht, deshalb soll Gott mit mir sein. 그러면서 세 번째, 사탄에게 속지 마시기 바랍니다. Und Nummer 3 ist, lasst dich nicht von dem Satan täuschen. 사단은요, 문제와 사건을 통해서 여러분들을 낙심시킬 것입니다. Satan wird euch in Verzweiflung bringen durch Probleme und Katastrophen. 예를 들면 우리 교회에 누가 잘못을 했다. Als zum Beispiel sagen wir, jemand aus unserer Kirche hat einen Fehler begangen. 그 사람을 쫓아내고 어렵게 하라고 하겠죠. Und dann werden wahrscheinlich der sagen, schmeiß ihn raus und gib ihm irgendwie Probleme. 그게 바로 사탄이 원하는 겁니다. Und das ist genau, was Satan will. 우리는 그리스도의 사랑으로 그를 살려주고 그가 그리스도 앞으로 나올 수 있도록 도와주는 것이 사단을 발 앞에 무릎 꿇게 하는 겁니다. Wir sollten als Christen ihn umarmen und in unsere Kirche besitzen und versuchen, ihn vor den Gott zu bringen, damit wir den Satan vor unseren Knie haben kann. 그래서 복음은 사람을 정죄하는 게 아니라 사람을 살려내는 거예요. Und die Bündnis ist deshalb nicht etwas, das die Menschen richtet, sondern die Menschen rettet. 그래서 교회는 어떤 범죄자라도 하나님 앞에 나와서 치유받고 회복되는 곳입니다. Und Kirche ist ein Ort, der egal welche Kriminell vor Gott kommen kann und seine Schuld begehen kann und sich wieder heilen kann. 그래서 우리는 우리가 있는 현장, 우리가 만나는 모든 사람에게 그리스도의 복음으로 살리는 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr, egal wo ihr seid, die Segen bekommen könnt, dass ihr den Menschen retten könnt. 그러면서 우리가 진짜 해야 될 게 뭡니까? Was sollten wir wirklich machen? 하나님이 원하시는 삶들이 있는 교회를 회복하는 겁니다. Eine Kirche wiederherstellen, das die 3 Felder hat. 이방인들이 와서 쉴 수 있는 이방의 뜰. Die Felder der Heiden. 아이들이 어려서부터 하나님의 말씀으로 준비될 수 있는 아이들의 뜰. Die Felder der Kinder, damit die Kinder von deren Kindheit an den Gott dienen kann. 병들고 어려운 분들이 와서 치유함을 받는 기도의 뜰이 준비되어지는 그 성전의 응답을 함께 누리길 원합니다. Und Feld des Gebets, damit die Alten und Kranken hier hinkommen kann und sich wieder heilen kann. 그래서 금토일 시대를 열어서 하나님이 내게 준비하신 것을 찾을 수 있도록. Und deshalb sollten wir die Freitag, Samstag, Sonntag-Ära wiederherstellen und wieder heilen. 내가 열심히 해서 하는 게 아니라 하나님께서 나를 위해 준비해 놓으신 것을 찾아야 돼요. Und wir sollten das finden, das nicht, was ich gut kann, sondern was Gott für mich vorbereitet hat. 우리의 후대들이 하나님께서 우리 자녀에게 준비해 놓으신 것을 찾을 수 있도록 도와줘야 돼요. Wir sollten helfen, damit unseren Kindern das finden kann, was Gott für den vorbereitet hat. 그래서 금토일 시대에 하나님이 준비하신 것을 찾을 수 있도록 그 은혜 속으로 들어갈 수 있도록 우리는 이 문화를 회복해야겠습니다. Und wir sollten diese Kultur wiederherstellen, damit sie in den Segen hineintiefen kann. 그래야
내가 가는 길에 하나님이 준비하신 것들이 보이기 시작해요. Nur so kann ich sehen, was Gott für meinen Weg vorbereitet hat. 우리 인생 미래를 위해서 하나님이 준비해 놓으신 게 보이기 시작합니다. Und ich kann dann erst auch sehen, was Gott für die Zukunft vorbereitet hat. 그런데 사람들이 이걸 발견을 못하니까 무작정 세상의 경쟁 속에서 무조건 잘하면 된다라고 생각하는 거예요. Aber weil die Menschen das nicht finden können, versuchen sie weltlich erfolgreich zu werden. 근데 실컷 잘해놓고 공허함을 느끼는 거예요. Aber sie, auch wenn sie erfolgreich werden, haben sie das leere Gefühl in sich. 우리는 하나님이 나를 위해 준비해 놓으신 그 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr das finden könnt, was Gott für euch vorbereitet hat. 성경에선 분명히 바울을 부를 때 하나님께서 준비해 놓으신 걸 가지고 부르셨어요. In Bibel steht eindeutig, dass Gott Paulus gerufen hat, indem er die Sachen gefunden hat, dass Gott für ihn vorbereitet hat. 그게 정확하게 보이니까 자기가 왜 여기에 있는지를 알게 된 겁니다. Weil er das genau wusste, wusste er auch, warum er da ist. 그래서 여러분들도 하나님이 준비해 놓으신 것을 찾으시고 응답 누리시기 바랍니다. Deshalb solltet ihr auch das finden, was Gott für euch vorbereitet hat. 그러면 기도가 뭐라는 걸 알게 돼요. 기도가 뭐라는 걸 알게 돼요. Nur so könnt ihr herausfinden, was ihr beten wollt. 실제 기도할 때 하늘의 천군과 천사가 하나님의 일을 이루도록 역사하고 있다는 것을 알게 되는 겁니다. Dann könnt ihr auch sehen, wenn ihr betet, dass die himmlische Reich zu euch kommt und euch rettet. 그러면 어떤 상황에서도 어떤 위기 속에서도 흔들리지 않고 이 기도의 비밀을 누리게 되는 것이죠. Und dann wird er, egal in welcher Situation ihr seid, die Segen des Gebets genießen. 여러분들이 혼자라고 또 외롭다고 낙심하지 마시고 하나님이 함께하는 이 기도의 비밀 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr auch, wenn ihr alleine fühlt, in den Segen des Gottes und Segen des Gebets hineintiefen könnt. 또 내일부터 여러분들이 각자 현장으로 갑니다. Und ab morgen geht ihr wieder an euren Feldern zurück. 혼자 가지 마시고 성령께서 함께 하신다고 하셨기 때문에 그 힘을 가지고 가시기 바랍니다. Geht nicht alleine, füllt euch mit dem Heiligen Geist und genießt seine Kräfte. 그래서 아침에 눈을 떴을 때 하나님이 나와 함께 하시는 이 비밀을 가지고 시작하시기 바랍니다. Wenn ihr morgens aufsteht, solltet ihr den Kraft bekommen und den Tag anfangen. 그러면 전혀 다르게 보일 거예요. Dann könnt ihr was ganz anderes sehen. 내 눈으로는 안 되지만 하나님이 함께 하시는 그것으로 보면 기회로 보일 것입니다. Mit meinem Auge kann ich das nicht sehen, aber mit den Gottes Kraft kann ich sehen, dass das eine Gelegenheit ist. 그래서 우상과 흑암에 묶여있는 현장이 여러분들을 통해서 그리스도의 복음으로 자유케 되어지는 응답의 한 주간 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr eine segenvolle Woche genießt mit der Kraft Gottes. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Gott, wir danken dir. 부활하신 주님께서 주셨던 그 말씀 그대로 성취되어진 현장을 보게 하시니 감사합니다. Wir danken dir, dass wir den Felder sehen können, die deine Worte in Erfüllung gebracht haben. 지금도 하나님께서는 동일하게 하나님 말씀을 성취하고 계심을 믿습니다. Wir glauben daran, dass du auch heute deine Worte in Erfüllung bringst. 지금 나와 함께 하시는 그리스도 이름으로 하나님 주시는 능력을 회복하게 하여 주옵소서. Gib uns Segen, damit wir deine Kräfte wiederherstellen können. 현실과 나 자신에게 속지 말게 하시고 오직 그리스도 이름으로 승리케 하여 주옵소서. Lass uns nicht von der Realität und von mir selbst getäuscht werden und lass uns in unseren Feldern siegen. 그래서 사단이 발 앞에 무릎 꿇고 떠나가는 응답의 증인으로 서게 하여 주옵소서. Lass uns Zeugen des Bündnisses sein, damit die Satan uns verlassen kann. 그래서 이 독일과 유럽, 237 나라 5천 종족에게 예수 그리스도의 복음이 증거되는 일에 마음껏 쓰임 받는 우리의 삶이 되게 하여 주옵소서. Und lass uns die Menschen des Glaubens werden, die für die Deutschland, Europa und 237 Länder Evangelisierung benutzt werden können. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir danken dir und beten im Namen Jesus Christus. 아멘. Amen.